Ja, hallo zusammen und willkommen zum nächsten Part von meinem Let's Play Medieval 2 Total War. Yeah, und ich muss den Ton einstellen. Ich könnte immer rausnehmen, da. So, ja, das Mal ist wieder der Renato bei mir als Co-Kommentator. Salut zusammen. Und wir haben gerade ein bisschen diskutiert, was wir wollen machen. Der Papst ist eigentlich gelaufen, habe ich das Gefühl, aber ja, er hat mir gesagt, da hinten gibt es scheinbar noch eine Stadt, wo man kann erobern kann. Ein Dorf. Okay, ich habe das Gefühl. Mal irgendeinen Spion, schick mal einen hinten. Ich tu mal vor allem da die Steuer. Nein, gar nicht. Oh! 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 Was haben die Engländer gemacht? Haben sie sich zurückgezogen? Nein, die haben gar nicht gemacht. Ich habe es auch belagert. Und weg sind's. Ist geil! Schon mal gehört, das ist eine geile Sache. Jetzt Oh! das riesige Kathedrale. Was ist Spanien? Nein, ist schon hier, oder? Ja, Wer ist es? Das ist meine. Welche Stadt? Falls es noch Zweifler Da oben. an der Macht der Kirche gibt, Da, Marseille. Ah, so sind Marseille! diese beim Anblick des größten Auges Gottes auf Erden verstummt. Seine Präsenz in den Himmel ragend wird die christliche Vormachtstellung im ganzen Land sichern. Nicht schlecht. Wie geil. Was hat sie Da. Beziehung zum Papst? Ja, der Papst hasst mich immer noch wahrscheinlich. Aber von den anderen eben gesehen, es hat nicht mehr so viel. Sizilien, Frankreich. Päpstliche Zustimmung in etwas. Ja, päpstliche Zustimmung. Agent entdeckt, Dänemark, Frankfurt. Da oben, oder? Schau, die tun wir immer noch anziehen, das zerstören da oben, dumme Siechen. Ja. Ah, 80% nur, ist egal. Timuriden sind wahrscheinlich verdammt reich. Boah. Bildet einen Kaufmann aus. Dann eben wieder. Nein, ist mein Mensch. Ja, natürlich, mein General ist gestorben da oben, super. Die scherben mir immer auch genau den, wenn's Ja, gell. Für was brauche ich da unten da die Scheiß in Leon? Weißt du, was das ist irgendwie Huren am. Ah ja, da unten ist deine Hauptstadt, da unten kriegst du alle. Da hast du den Templerorden. Nein. Santiago oder Dingsbums. Den habe ich nicht da, den habe ich, glaube, da oben oder so. Ritter von Santiago. Irgendwo nicht habe ich das gemacht, da unten noch. Da, da. Ich einfach Kaufmannsgilde. Aber ich, Ballistatürme in Saragossa. Frag mich, für was. Soll ich mal auch da ein bisschen nehmen? Ist am Scheiß, der Hafen wird immer gerade besetzt. Wobei, eben, für meine Finanzen ein bisschen steigern müsste man eigentlich. Gendarmen da, ja, denen ist einfach alles. In Paris haben wir noch ein bisschen Schützen ausgebildet, das ist super. Oh! Oh! Fördern zwei Stück von Oh! Ein Mars? Der Priester denkt von Marseille, das ist ja logisch. Produziert nochmal einen. Ey, ist ja chillig. Jetzt wären wir noch Peace mit dem Papst, das wäre ja. Frieden machen und dann okay. Die zusammen gegen Venedig. Gell? Die sind ja eh noch exkommuniziert. Das wäre ja oben geil. Jetzt bilden wir noch ein bisschen Päpst noch aus. So. Soll ich da auch noch so riesige Kathedrale? Nein, nur Kathedrale. Sie auch noch bauen. Bau jetzt lieber auch nochmal einen. Das Händlerviertel. Bau da einen Spion und schick dir mal dort hinten. Spion. Aber es geht ein paar Runden, das kann ich sagen. Oh, der Kaufmann muss ich auch da noch ein bisschen. Jetzt ist nochmal einer gestorben, da ist vorher noch einer gewesen. Da Ah, unten. ist einer. Ja. Diplomat kann ich eigentlich mal. Oder kannst du Ding reinnehmen. Was? Du kannst es probieren, wenn du die Stadt einnimmst mit Ah, ja. Stechensgeld. So, schauen wir mal, ob wir das schaffen. Palermo haben wir schon lange nichts mehr gemacht, aber. Was willst du? Gut, Papststaaten. Stimmt, der Hafen ist auch recht hart da unten. Nein, die Leute haben nicht mehr Vorbilder, es wird eh nicht mehr gefightet da unten. Hört auf damit, mich zu beleidigen. Dijon. Dijon. Da habe ich noch einen Priester. Meine Priester sind alle zusammen nicht voll nicht fromm. Oh! Der ist auch nicht schlecht. Was bin ich da gerade am Schützenplatz? Bin ich am Bauen? Ah genau, mit denen habe ich, glaube, der Uwe wählen, zum Frankfurt unterstützen gegen. Oh, du hast Händler gehabt. Oder? Der Deutsche sollte nicht. Alkoholiker, uns ist Alkoholiker-Typ. Gell? Das wäre jetzt auch chillig, dass er sollte kommen. Du mal einen Rechtsklick machen bei den deutschen Soldaten. Ich kämpfe nur für mein eigenes Volk, edler Herr. Ah, Mensch. Ja, Da, Mann. Zum Schauen. So sehen die aus. Ich kann schon ein bisschen von denen da sind. Ja, also mittelmäßig halt. Ah, okay. Was soll ich noch ein bisschen von der Pavese echt bauen, was meinst du? Keine Ahnung. Hey, was habe ich da? Katalaren? What the fuck? Ah, sind das so Wurstspeerleute? Okay, chillig. Ah, ich find's so scheiße, dass du dann kannst die, weißt, weiterbilden mit Schildern oder so. Das wird jetzt episch, wenn eben so Tempelort, das ist. Auch dabei. Grosse Bombarde habe ich noch da oben. Nein, hast du noch. Eben da unten, die kommen nicht. Du siehst einfach, schau, all das, die ganze Zeit, zack, berühmte Schlacht, berühmte Schlacht, berühmte Schlacht, berühmte Schlacht. Ja. Ah genau, und dann Gaen. Vor allem, das Geile ist ja, jetzt kann ich da quasi alles bauen. Eben, die machen ja immer eigentlich alles da oben. Ja, voll. Was jetzt da? Kardinalsbericht Spanien, chillig. Beziehung versch... Hä? Hä? Beziehung verdichtet? Was läuft? Es ist so unlogisch zum Teil, es ist... Keine Ahnung. Passiert, dass ich... Wenn der große Kathedrale wäre schon schlecht, dass sich beziehen, okay. Und der andere Inquisitor da. Kann ich da nicht... Ich baue, glaube einen Attentäter und bringe den blöden Ketzerscheiß da um. Nein, schaffst du nicht. Ich bringe die immer um, im Fall, immer. Ach schon? Hm. Das schaff ich nie. Mit dem geht's nicht weiter. Habe ich da unten auch so einen Priester, okay. Vielleicht gar nicht mal mit dem ein bisschen da. Ah, 94% katholisch, immerhin. Oh, 94. Ja, mein Hafen wird wieder mal belagert, ist klar. Vor allen möglichen Affen. Ja, du führst ja gegen mich alle Krieg. Blockiert den Hafen Nottingham? Nein, mache ich nicht. Bin ich wieder mal exkommuniziert worden? Nein. Venedig? Oh, weil sie dich angegriffen haben. Eh nicht. Meinst du nicht? Ich glaube, das Heilige Römische Reich angegriffen haben. In Reims haben wir ein bisschen bessere... Nein, die haben zu wenig Geld, was wir geben können. Da eigentlich müsste ich so etwas noch bauen, aber... Lass mal meinen Hafen in Ruhe, Noobs. Tschüss. Ja, es nervt einfach langsam, oder? Das ist so ein bisschen... Du verlierst auch viel Geld pro Runde, das ist nicht... Ja. So. Hey, du musst noch runtergehen, du nicht weiterlaufen. Ja, stimmt. Da oben durch, so. Ja, jetzt musst du echt da hinten laufen, nachher hier rauf. Chillig. 0% katholisch. Da siehst du echt so 95, 0. Der Spion. Kann ich nicht noch da noch einen Kauf mal machen? Ich glaube, hier oben hat es vor allem etwas, wo du kannst Schon. Geld verdienen. Ja, ich glaube, irgendeine Handschelle oder irgend so etwas hat es da oben, bin mir nicht sicher. Okay. Da oben meinst du? Nein, noch ein bisschen weiter hinten rauf. Ah. Aber eben, Ah, oh, da hat es noch, schau. Ja, ich weiß schon, da hat es noch Was hat das? Das sind 25, 180, ja, ist chillig. Da machst du verdammt viel Geld. Da wirst du reich, da musst du nichts mit oben machen, das ist lächerlich, was du da oben hast. Eigentlich als Maurer hast du verdammt geil. Ja, du könntest Du eigentlich... einfach noch runter und dann tue ich die beiden Regionen rein. Bin unterwegs. Jetzt kann ich mal schauen, ob ich mit England irgendwie Frieden machen langsam. Moment, Das ist jetzt nicht schlecht. Katapult auf Lager. Ja, ein bisschen etwas, aber das ist glaube ich ihre letzte Burg, wenn sie die verlieren, sind sie weg. Das ist ja geil. Gell? Und dann mit dem... Was ist das da? Dänische Armee. Komm, die schliessen wir schnell. Nein, die andere ist nicht mitgekommen, die zweite Armee. Ah, ist gleich. Die machen wir schnell, die Schlacht, ne? Schau, wie sie es schaffen, meinst du? Ach, das gönnen wir wie immer. Wie immer. Voll. Nachher verbockst du es wie am Anfang. Ja, gell. Da. Das ist so peinlich. Schlacht, die du eigentlich hättest auch müssen. Ja, und diese Scheiße, die haben. So. Ah, okay, wenn die ein bisschen mehr erfahren werden, könnte es wahrscheinlich auch schon so... Weißt du, da die Pflöcke reinrammen wieder. Ah, meinst du? Kann schon sein. Oh, aber schau mal, wie die aussehen. Du kannst schon solche Nee. Frankreich verlassen, die sind gut. Die dissen einfach alles, wenn sie richtig einsetzt. Vor allem, sie wirken zum Teil noch wie so... wie Speerträger. Hm, aber irgendwie auf eine deftigere Art. Gell? Schau mal die Loops an da. Kommt doch, Armbrustschützen. Armbrustschützen. Ich glaube, meine schiessen weiter, wenn ich das richtig im Kopf habe. Pavese schiessen, glaube ich, weiter als die normalen Armbrustschützen. Meinst Ich habe schon das Gefühl. du, willst du mit Kavallerie reinbrechen? Nee. Ja, voll deine Schüsse. Eben, meine schiessen voll. Schau, die Langbogenschützen auch schon. Die schiessen die auch schon, ist ja easy. Einfach Geil. deftig, komm jetzt. Die nehmen wir auseinander. Leute. Die haben noch das Schild, das ist Feuer. Jetzt fangen sie an, komm. Jetzt gehen sie raus, ja, jetzt gehen sie auseinander. Ich hasse das, man, dann triffst du sie immer nicht mehr. Dann mache ich auch das. Da schiesse ich die hinteren ab. Ja. Mit der Kavallerie Der Rest ist metzle ich den Rest runter. Was wollen die von mir? Weißt du, das sind so. Die kommen so näher hin. Oh, du, ich glaube, deine Kavallerie würde zurückziehen. Ah. Es geht im Fall. Jetzt gehen wir alle auf die. Die ziehen wir wirklich zurück. Und die säckeln auch noch führen und tun ein bisschen Speer reinrühren. So als Verwirrung vom Gegner. Dass der General nicht verlierst, ist, glaube ich, wichtig. Hey, gut, die haben wirklich eine starke Einheit dort hinten. Jetzt renne ich einfach da rein. Das ist schon recht lang. Ja, voll. Okay, da wären wir wieder. Zurück zum Spiel. Pause. So geil, ja, gell? Komm, jetzt tun wir dich ein bisschen hinterher versetzen da. Gut. Hier ist jetzt schnell die. Bei euch nehmen wir das weg, dass nicht mehr automatisch schiessen. Das hasse ich, man schiesst auf die eigene. Gell? Mit denen tun wir doch ein bisschen hinterwandern, die Einheiten. Rennen doch in Noobs! Ja, Nein, sie verwünscht es nicht. die sind einfach zu langsam gewesen. Oh, jetzt, oh! Zack! Die haben kein Schild, bei mir haben die Franzosen das Schild nicht. Ja, es sind eben so, aber schau mal, wie viel von das Kampf von ihnen draufgehen. Das sind ja die Besten, oder? Ja, schau, sie haut schon ab. Die, das ist grad, schau. Aber unsere Männer gewinnen die Schlacht. Die sind zu hart. Den Feind hat es schwer erwischt. Hast du gesehen, wie es Männer verloren. Das ist geil. wie die einfach draufgehen da? Pass auf, gell, schiessest vielleicht auf deine eigenen Leute. Ja, das nehme ich noch in Kauf. Deine Supereinheit da beschränken. Ja, ich kann es wieder Karl hat keine Ehre. heilen. Flieht vom Schlachtfeld und lässt seine Heilen, Männer das im tönt Stich. so. Ja. Okay, stopp. Jetzt wäre es abgeschossen. So, zurück. Schon mit der Kavallerie dahinter, hast du nicht deinen General? Bin ich schon. Ah, deine. Ah, doch. Jetzt begreifen sie es. Ja, du, Jetzt gehen wir auf die ein bisschen. Bam! Und bam von hinten! Und weg sind's. Also, ich würde sagen, die haben wir ziemlich im Sack, oder? Zack, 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 zack. Sind sie schon Flücht oder noch nicht? Ja. Mein General hat's jetzt dann auch gerade. Der allmächtige Ja, ziemlich. Zack, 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 zack. Hey, einer lebt noch, gell? Einer rennt bei dir unten noch weg. Ja, dort unten, genau, der General. Wo ist der Noob? Wo ist er da? Einer noch immer. Da. Der Einzige, der noch lebt. Das ist ihr General im Fall. Ist nicht der Einzige, der noch lebt? Genau er. Das ist mir auch so. Ist er der Einzige, der lebt. Du, ich glaub, deine Generalwache da oben schafft der andere nicht. Ja, doch. Oh! Ah, ist nicht der... Ah, ist keine Leibwache des Generals. Nein, einmal sind wir nicht geschafft. 0 Überlebende. Oh, du hast schon 74 verloren. Ja, Geil. Was lösen, gell, dass er gar nicht mehr überlebt. Schon unlogisch, weißt du? Einmal, du hast sie gefangen genommen. Hm, wahrscheinlich. Was machen wir? Freiladen. Sicher nicht, ich tu immer alle hinter. Lösegeld vielleicht noch. Kannst du es nicht wieder haben? Das sind halt Noobs. So, jetzt machen wir noch ein bisschen mehr Pavese-Leute.